verflucht. Fahrt zum Baum des Lebens und bringt gute Frucht. Kyrie eleison, sieh, wohin wir gehen. Ruf uns aus den Toten, lass uns auferstehen. Wir hören das Evangelium aus dem Lukas-Evangelium, aus dem 13. Kapitel, die Verse 31 bis 35. Kurze Zeit später kamen einige Pharisäer zu Jesus. Sie warnten ihn: Sieh zu, dass du schnell von hier fortkommst. König Herodes will dich töten lassen. Jesus antwortete: Sagt diesem Fuchs, heute und morgen treibe ich Dämonen aus und heile Kranke. Aber am 3. Tag werde ich mein Ziel erreicht haben. Ja, heute, morgen und übermorgen bin ich noch unterwegs. Woanders als in Jerusalem könnte denn ein Prophet umgebracht werden? Jerusalem, o Jerusalem, du tötest die Propheten und steinigst die Boten, die Gott zu dir schickt. Wie oft schon wollte ich deine Bewohner um mich sammeln, so wie eine Henne ihre Küken unter ihre Flügel nimmt. Aber ihr habt es nicht gewollt. Und nun, Gott wird euren Tempel verlassen. Und ich sage euch, mich werdet ihr erst dann wiedersehen, wenn ihr gerufen werdet. Gepriesen sei, der im Auftrag des Herrn kommt. Wort des lebendigen Gottes. Zuflucht. Das ist ein Wort, das gerade viele Gefühle in mir auslöst. Zuflucht, das ist dort, wohin ich mich zurückziehen, ja manchmal sogar, wohin ich fliehen kann, wenn mir alles zu viel wird, wenn ich mich überfordert fühle von meinem Leben oder der Welt. Zuflucht, das ist der Moment, in dem ich mich geborgen fühle, ausruhen kann. Meine Last wird mir zwar nicht abgenommen, aber ich kann sie einen Moment ablegen oder in die Ecke stellen. Ich darf einfach da sein, so wie es mir gerade geht. Und ich erfahre dafür nicht Ablehnung, sondern Zuwendung. Ich glaube, dass sich viele Menschen gerade nach einer solchen Zuflucht sehnen. In diesem Winter, der uns müde gemacht hat, durch wieder eingeschränkte Sozialkontakte, Quarantänezeiten und Vorsichtsmaßnahmen und jetzt auch noch durch die schrecklichen Kriegsbilder, die uns seit 3 Wochen aus Europa erreichen. Mal ganz abgesehen von den mittlerweile, glaube ich, um die 2 Millionen Menschen aus der Ukraine, die gerade im wahrsten Sinne des Wortes eine Zuflucht brauchen, einen Ort, ein Dach über ihrem Kopf, weil sie ihre Heimat von einem Tag auf den anderen verlassen mussten. Wie passend ist es daher, finde ich, dass an diesem Sonntag alle Bibeltexte irgendwie von dieser Zuflucht handeln, die wir bei Gott finden können. Der Beter im Psalm, den wir eben gemeinsam gesprochen haben, der nennt Gott sein Licht und sein Heil. Er möchte gern sein ganzes Leben im Haus des Herrn verbringen, ja sich von seiner Hütte decken lassen zur bösen Zeit. Dann in der alttestamentlichen Lesung sagt Gott zum kinderlosen alten Abraham, der von Gott nichts mehr erwartet: Ich bin dein Schutz und Schild. Und er verheißt ihm sogar eine Menge Nachkommen, die so zahlreich sein werden wie die Sterne am Himmel. Und im Evangelium, das wir gerade gehört haben, malt uns Jesus dann das Bild von einer Henne vor die Augen, die ihre Küken unter ihren warmen Flügeln versammelt. So kuschelig ist die Szene, die dem vorangeht, aber leider nicht. Denn Jesus ist auf dem Weg nach Jerusalem und, seien wir mal ehrlich, Zuflucht ist, glaube ich, in dieser Phase seines Lebens das Letzte, auf das er noch zu hoffen wagt. In seinen letzten Lebenstagen weiß er doch, was ihm dort blüht. Unfassbares Leiden, ja sogar der Tod. Die einzige Möglichkeit, seinem Schicksal zu entgehen, die wäre jetzt noch wirklich, es zu
umgehen, also wirklich diese Stadt nicht anzusteuern und einen anderen Weg einzuschlagen. Das raten ihm zumindest die Pharisäer, die Gelehrten seiner Zeit. Viele sehen darin vielleicht ein Zeichen ihrer Hinterlist und Tücke, aber vielleicht gab es ja einige unter ihnen, die aufgrund der politischen Lage und auch der polarisierenden Wirkung, die Jesus auf seine Zeitgenossen hatte, doch merkten, dass es für ihn jetzt so langsam eng werden könnte und die deswegen sich Sorgen machten, weil eigentlich hatten sie in ihm einen sehr tollen Gesprächspartner, weil eine sozusagen der Pastimes der Gelehrten dieser Zeit es war, immer Leute zu finden, mit denen sie sich geistig duellieren konnten und auch ihren Horizont erweitern konnten, indem sie über Gott und die Welt und die Schrift und alles stritten. Und ich glaube, einige von denen haben vielleicht auch gedacht, wäre eigentlich schade, wenn das jetzt aufhört, weil das ist irgendwie wichtig für uns auch dahingehend immer weiterzuentwickeln. Nun weiß Jesus, dass sein Leiden und sein Tod unvermeidbar sind. Und so erklärt er dann auch den mehr oder weniger beunruhigten Pharisäern, wie immer wir das jetzt auch einschätzen wollen, erklärt er denen geduldig, was seine Bestimmung ist. Und dass in der Tat für ihn kein Weg an dieser Stadt Jerusalem vorbeigeht. Dann aber kommt der Teil, der mich heute am meisten anspricht. Jesus klagt. Er sagt, Jerusalem, Jerusalem, du tötest deine Propheten und steinigst, die zu dir gesandt sind. Wie oft habe ich deine Kinder versammeln wollen, wie eine Henne ihre Küken unter ihre Flügel nimmt, und ihr habt nicht gewollt. Ich glaube, dass Jesu Wehklage über das Schicksal Jerusalems sich nicht nur auf seine ganz konkrete Situation damals beziehen lässt. Wir sehen doch auch heute Menschen wie den König Herodes, die listig sind wie ein Fuchs, so sagt es Jesus. Und wenn sie um die Verlust ihrer Privilegien fürchten, sich auch mal gerne derjenigen entledigen, die ihnen unbequem werden, die sich eben nicht scheuen, die Wahrheit zu sagen, eben die Propheten. Und ich habe das Gefühl, Jesu Wehklage darüber klingt durch Raum und Zeit in unseren Gottesdienst heute hier hinein. Jerusalem, Jerusalem. Der Name dieser Stadt steht für all jene Orte, an denen auch heute die Macht haben, gewissenlos Gewalt gegen Schwache und Verletzliche einsetzen, um sie mundtot zu machen, sei sie militärisch, physisch, wirtschaftlich, religiös oder sozial. Und obwohl also Jesus angesichts dieses bevorstehenden Schicksals und seiner Klage, wie ich finde, guten Grund gehabt hätte, Jerusalem den Rücken zu kehren und dessen Kinder zu verdammen und verfluchen, wird er das nicht tun. Er wird auch nicht wütend. Im Gegenteil, diese Klage, die enthält für mich dieses Mitleid um diese Stadt und alle, die darin wohnen. Es tut ihm leid um diese Menschen, die sich so sehr fürchten vor dem neuen Reich, das er in Wort und Tat verkündigt, obwohl es doch eigentlich sie retten soll und sie heilen soll. Ihm geht es doch gerade darum, dass alle Menschen die bedingungslose Liebe Gottes kennenlernen sollen und dass das dann unsere Welt, so wie wir sie kennen, auf heilsame Welt durcheinander bringt und auf den Kopf stellt. Er kam doch eben in die Welt, um zu heilen und Versöhnung zu stiften zwischen Gott und Mensch und Mensch und Mensch. Und für dieses Reich des Friedens, das merken wir in dieser Textstelle, ist er bereit, alles zu geben, ja, alles aufzugeben, sogar sein eigenes menschliches Bedürfnis nach Zuflucht und Sicherheit. Wir werden später sehen, dass das selbst dem Sohn Gottes nicht ohne Anfechtung gelingt. Und deswegen können wir, wenn wir in diesen Tagen auf der Suche sind nach einem Zufluchtsort, wenn wir überfordert sind von dem, was wir hören, sehen oder fühlen, glaube ich, 3 Dinge tun mit diesem Text. Mit einstimmen in die Klage Jesu, und zwar laut, über das, was unvermeidlich ist, aber doch eigentlich vermeidbar wäre.
das herauslassen und auch herausschreien, was einfach zum Himmel schreit. Zweitens, Zuflucht in der Gegenwart Gottes suchen. Sich vorstellen, dass er wie eine Henne seine Flügel über uns ausbreitet. Seine Liebe spannt sich über uns aus wie ein Federkleid, wärmt und berührt unsere Seele. In seiner Nähe, da darf ich mich verletzlich und geborgen fühlen, wie ein kleines Küken, mich vertrauensvoll bei ihm bergen. Hier kann ich meine eigene Dünnhäutigkeit und Müdigkeit zeigen und um Kraft bitten für den nächsten Tag. Und indem wir hier beieinander sind, Gemeinschaft haben, singen, beten und gleich auch das Abendmahl feiern, machen wir uns bewusst, dass wir bereits Bürger sind dieses neuen Reiches Gottes, das Jesus verkündigt hat. Und deswegen sind wir auch immer wieder berufen, uns aus dem Schatten seiner Flügel und aus dieser Geborgenheit hinauszuwagen in die Welt, um seine Liebe an diejenigen weiterzugeben, die es brauchen. Und das führt mich zu drittens. Selber Zuflucht suchen ist wichtig und für sich selber sorgen, aber auch im Rahmen der eigenen Möglichkeiten anderen Zuflucht gewähren. Vielleicht nur einen Augenblick lang, indem ich jemanden wahrnehme, erkenne, wie es ihm geht, das teile. Oder 5 Minuten zuzuhören. Oder bald auch wieder jemanden vielleicht einfach mal in den Arm zu nehmen. Oder aber auch mal respektvoll zu diskutieren, wie die Gelehrten damals mit Jesus, wenn wir verschiedene Meinungen haben und über das sprechen möchten, was uns beschäftigt gerade. Wenn wir versuchen dabei nicht unseren Frust und Überdruss aneinander auszulassen, sondern uns mit Worten und Gesten gerade in dieser Zeit zärtlich und sanft zu berühren, so wie mit einer Vogelfeder. Und als kleine Erinnerung dafür, es fällt schon auseinander, man sieht, wie gut die Pastorin basteln kann, habe ich Ihnen und euch heute ein kleines Mitgebsel für den Ausgang bereitgestellt, eine kleine Feder mit dem Spruch aus Psalm 63 mit dem gleichen Bild. Denn du bist mein Helfer und unter dem Schatten deiner Flügel frohlocke ich. Möge dieses sanfte Zeichen Sie und euch begleiten in der nächsten Zeit, wenn wir Zuflucht suchen, bei Gott und beieinander. Und so bete ich, dass wir angesichts hoffnungsloser Zustände in der Welt und manchmal auch in uns selbst Zuflucht finden in der Verheißung von Gottes Segen, der gerade auch in solch unverlässlichen Zeiten verlässlich in unserem Leben aufleuchtet, so wie die Sterne über Abraham am Nachthimmel. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen. Wollen wir Gott bitten, dass auf unser Fahrt Friede